Ich hab gedacht, das wäre wieder mal Zeit für ein ganz altmodisches Q and A. Darum habe ich euch gestern auf Insta Fragen stellen lassen und die werde ich jetzt Schritt für Schritt mit euch durchgehen. Der Christian fragt: "Ist dir momentan überhaupt langweilig?" Ja, darum mache ich das Video. Also nein, okay, unter der Woche ist halt Schule, ist, habe ich halt amigs zu tun und am Wochenende merke ich schon, dass ich halt mehr Zeit habe als sonst normalerweise. Es ist jetzt nicht so, dass ich irgendwie mega feste Langweile hätte. Darum ja, eigentlich eher nicht, nein. Die Lisa fragt: "Wohin gehst du im Stage?" Für all die, die nicht wissen, was ein Stage ist, also wir müssen von unserer Schule aus einfach so für 2 Wochen mindestens in ein entweder französisch sprechendes oder bei meinem Fall könnte es jetzt auch ein spanisch sprechendes Land sein. Und ja, ich bin mir noch nicht ganz sicher, wo ich hingehe, aber also vermutlich eher ins Welschland und ich habe etwas gefunden in Lausanne und ich muss halt noch schauen, ob das funktioniert und so, aber halt eher so ein bisschen Welschland, ja. Black Sister schreibt: "Duck you." Well, duck you too. Also richtig cringe, oh mein Gott. Der Christian schreibt: "Lieber nie mehr Reis oder nie mehr Brot essen?" Ey, das klingt jetzt blöd, aber ich finde das eigentlich noch eine recht schwere Frage. Keine Ahnung, auch wenn ich es gerne habe, würde ich jetzt sagen, im schlimmsten Fall würde ich lieber nicht mehr Reis essen, weil Brot ist halt einfach so etwas, wo man halt die ganze Zeit kann essen und kann, okay, Reis könnte ich ja die ganze Zeit essen. Ja, aber kann ich würde einfach lieber kein Reis essen anstatt kein Brot, obwohl ich beides gerne habe. Lisa fragt: "Wieso bist du nicht auf TikTok?" Wie ich schon in meinem 20 weitere Fakten-Video gesagt habe, ich check komplett nicht, was auf dieser Plattform abgeht. Ich weiß nicht, ob ich zu alt bin dafür oder ich meine, eigentlich ja nicht. Ich habe keine Ahnung, was dort abgeht, sorry. Und darum ja, ich glaube nicht, dass ich in nächster Zeit dort drauf werde gehen, weil es richtig verwirrend ist. Die Lynn fragt: "Was ist deine Lieblingsfarbe?" Blau. Aber ich habe Blau einfach mega gerne. Ich finde es voll die schöne Farbe und ja. Lisa fragt wieder: "Wieso hast du noch kein Video mit anderen Schweizer YouTuber gemacht?" Okay, also ich glaube, erstens mal kennt mich so ziemlich kein Schweizer YouTuber. Und zweitens, irgendwie hören gerade richtig viele Schweizer YouTuber auch auf. Aber eigentlich ist das nur eine schlechte Ausrede, weil eigentlich liegt es nur an Punkt 1. Es kennt mich halt einfach komplett niemand. Nö. Der Linard fragt: "Leben die legendären Fische noch?" Hallo? Ich glaube, denen geht es ziemlich gut. Lisa fragt: "Migros oder Coop?" Migros. Der Christian fragt: "Was ist deine grösste Angst?" Ich habe, glaube ich, konkret nicht wirklich eine grösste Angst in dem Sinn. Ich glaube, so eine der grössten Ängste im Moment ist halt einfach so, dass ich jetzt halt etwas mache, wo ich dann in ein paar Jahren merke, dass es halt voll dumm war, dass ich in die Richtung gegangen bin von meinem Leben. Und darum ja, wenn man halt irgendetwas macht, was man im Moment halt cool findet, aber in 3 Jahren dann nicht mehr und man halt schon so investiert in das war, dann ist es halt ein bisschen doof. Aber ja, ich habe in dem Sinne nicht die grösste Angst, aber das ist so ein bisschen das, ja. Der Christian fragt nochmal: "Glaubst du an ein Leben nach dem Tod?" Vielleicht? Keine Ahnung, ich habe, glaube ich, eigentlich gar noch nicht so genau darüber nachgedacht. Bin mir ehrlich gesagt nicht sicher. Ich habe das Gefühl, es gibt schon etwas nachher, aber ich weiß nicht, ob das ein Leben ist oder ob das einfach so ein bisschen irgendein Zustand ist, ich habe keine Ahnung. Aber ich glaube sicher nicht dran. Also ich glaube auf eine Art schon an irgendetwas, was nachher kommt, aber ja, keine Ahnung, wer weiß das schon. Die Lisa fragt: "Wie viel WC-Papier hortest?" Okay, das darf eigentlich niemand wissen, aber mein ganzer Schrank ist voll mit WC-Papier. Aber niemandem sagen. Und die letzte Frage für heute: "Wieso hast du so ein altes Profilbild?" Danke, dass du das erwähnst, weil ab Stand heute sollte ich eigentlich ein neues Profilbild haben auf YouTube und ich habe es auch auf Insta gepostet. Sprich, wenn ihr das gerne mal würdet anschauen, dann folgt mir doch einfach auf Insta. Dann könnt ihr auch jedes Mal, wenn ich so Sachen wie jetzt gerade mache, könnt ihr auch eure Frage reinstellen und ihr verpasst einfach generell nichts mehr in Bezug auf diesen Kanal. Aber ja, dann würde ich auch schon sagen, wäre es das mit dem Video. Es hat mega Spaß gemacht, einfach mal so ein bisschen Fragen beantworten. Wenn ihr wollt, dass ich das nochmal irgendwann mal mache, dann schreibt mir das doch gerne in die Kommentare und zeigt es mit einem Like. Ich hoffe, euch ist nicht zu langweilig daheim und ich hoffe, das hat euch für ein paar Minuten ein bisschen ablenken. Aber ja, passt auf euch auf und dann würde ich sagen, wäre es das mit dem Video und ich sehe euch das nächste Mal. Ciao zusammen! Ey, es ist richtig unbequem, auf der Bettkante so sitzen, damit es geil aussieht, Alter.